José María Heredia La Estrella de Cuba, 1823 Übertragung aus dem Spanischen Marc Pusch, 2018 Hören Sie zunächst José María Heredia, eine Einführung Am Silvestertage des Jahres 1803 wird in Santiago de Cuba José María Heredia geboren. Stolz präsentiert man den Besuchern noch heute das Geburtshaus des Schriftstellers, der vielleicht nicht der erste romantische Dichter Kubas ist, aber doch zumindest der bedeutendste. Und er wird nicht nur in Kuba in hohen Ehren gehalten. In den USA, wo Heredia einen Teil seines Lebens im Exil verbringen muss, erinnert heute eine Bronzetafel an ihn. Direkt an den Niagara Falls, denen er sein berühmtestes Gedicht widmete. José María ist ein typisches Kind einer Familie aus der spanischen Verwaltungselite. Sein Vater ist oberster Richter an verschiedenen Kolonialgerichten des Spanischen Weltreichs. Seine Eltern stammen von der Kuba benachbarten Insel Hispaniola. Und alles hätte für die Familie so schön seinen Fortgang in den althergebrachten Gleisen des kolonialen Verwaltungsadels in der ältesten Kolonie des Spanischen Weltreichs haben können, wenn, ja wenn, die Französische Revolution nicht auch den Frieden dieser Kolonie nachhaltig erschüttert hätte. Die Französische Revolution erreicht die Insel Hispaniola in der auf dem westlichen Inseldrittel gelegenen französischen Kolonie Haiti. Bereits ein Jahr nach der Revolution im Mutterland kommt es in Haiti zu Sklavenaufständen. Weiße Plantagenbesitzer planen, sich von Frankreich unabhängig zu erklären, um jeglicher Störung ihres seligen Sklavenhalter-Daseins zu entgehen. Egalité? Liberté? Damit hatten die Weißen auf Haiti nichts zu schaffen. Als Konsequenz rotteten sich die Sklaven zusammen und zeigten handgreiflich, was sie von der Missachtung der Menschenrechte hielten. Ein furchtbares politisches Hickhack begann, das in Haiti bis heute fortdauert. Kurz und gut. 1795 marschierten französische Revolutionstruppen auch in der zu Spanien gehörigen Kolonie ein. Ganz Hispaniola wird französisch. 1801 verlässt José Francisco de Heredia, José Marias Vater, als aufrechter Verfechter der Sklaverei Santo Domingo und siedelt nach Venezuela über, dorthin, wo seine Welt noch in Ordnung ist. Und nun beginnt ein Umzugsmarathon, der mich sehr an die Verhältnisse zeitgenössischer leitender Angestellter erinnert. Von Berlin nach München, von München nach London, von London nach und so weiter. Die Familie zieht nach Santiago de Cuba, nach Havana, wieder zurück nach Venezuela, dann weiter nach Mexiko. So hat also der junge José María in seiner Kindheit eine Menge von der karibischen Welt gesehen. In seinem Geburtshaus in Santiago hat er nur wenige Monate verbracht. Und in Cuba hat Kubas, neben José Martí, größter Nationalschriftsteller, so gut wie überhaupt nicht gelebt. Er kehrt im Jahre 1818 anlässlich seines Jurastudiums, natürlich steigt er in die Fußstapfen seines Vaters, nach Havana zurück. Um hier auch nur wieder ein knappes Jahr zu leben. Dann reist er wieder nach Mexiko, wo der Vater als oberster Richter tätig ist und noch im selben Jahr ermordet wird. Das Zeitalter der Revolutionen wirft nun noch deutlicher seinen Schlagschatten auf das Leben der Eredias. Seine Welt ist ganz und gar nicht mehr die seines Vaters. 1807 fällt Napoleon in Spanien ein und destabilisiert es bis 1813. Die Kolonien in Amerika wittern Morgenluft. Die althergebrachten Kontroll- und Führungsinstanzen versagen ihren Dienst. So kann der Funken der Freiheit von Europa nun sehr wirksam nach Amerika herüberfliegen. Und wer Kreolen kennt, weiß, dass sie sich gern so für dies und das entzünden. Im Jahre 1820 bricht dann in Spanien, man höre und staune, eine Revolution aus, die die gerade eben erst wiedergewonnene Macht der Kolonialverwaltung schwächt und zu ihrem Zusammenbruch führt. 1821 kann Simon Bolivar einen Teil der lateinamerikanischen Staaten vom einstigen Mutterland endgültig abkoppeln. Ausgerechnet in jenem Jahr 1821 verschlägt es José María de Heredia, den 18-jährigen Halbwaisen, wieder nach Havana. Hier macht er seinen Doktor in Jura und lässt sich in der Stadt der Zuckerbarone Matanzas nieder. Doch dummerweise gerät er hier in den Umkreis der Freimaurer. Er schließt sich einer Verschwörung an, denn ausgerechnet Kuba bleibt Semper Fidelis die immer treue Provinz Spaniens. Spaniens Schlüssel zur neuen Welt. Bis 1898 die reife Frucht den Vereinten Staaten aus der Hand der Spanier direkt in den Schoß fällt. Zurück zu 1823. In Spanien endet das liberale Jahr dritt. Und alles wird wieder wie zuvor. Ade liberale Verfassung. Ade Mitbestimmungsrechte der Kolonie Kuba. Bienvenidos zurück, Willkürherrschaft und Zentralismus à la Madrid. Als in Kuba die alte Kolonialverwaltung mittels repressiver Maßnahmen fröhliche Urstände feiert, bleibt den freimaurerischen Verschwörern der Loge Soles y Raios de Bolívar nur noch die Flucht aus Kuba. Bolívas große Revolution. Sie war nur auf dem Festlande geglückt. Wohin also flieht so ein Kubaner traditionsgemäß? Ab mit der Lancia ins Land der Freiheit. Auf in die USA. Und hier schreibt er zwei seiner berühmtesten Gedichte. Niagara und La Estrella de Cuba. Eredia besingt den Stern Kubas als Symbol der Hoffnung auf Freiheit. 1823 in seinem New Yorker Exil. Er ist gerade einmal 20 Jahre alt. Und die Revolution in Spanien, die Revolution in Kuba, unglücklich zu Ende gegangen. Heute prangt der Stern auf der Fahne Kubas, die bereits um 1850 aufkommt, als Kuba noch lange kein eigenständiger Staat ist. Die Palme und der Stern Leonardo Padura hat vor einigen Jahren diesen großartigen biografischen Roman über das Leben José María Eredias verfasst. Palme und Stern, die zwei stärksten Symbole des kubanischen Staates. Auf Spanisch heißt er allerdings La Novella de mi vida, ganz schlicht Novelle meines Lebens. Die Palme. Ja, ja. Die kubanische Königspalme. Sie ist Kubas Nationalbaum. An jedem zentralen Platz in Kuba repräsentiert sie den Stolz der Kubaner auf die Schönheit ihres Landes. Das lässt sich ungefähr so übersetzen. Ich bin ein aufrichtiger Mann aus dem Land, in dem die Palme wächst. 28 Königspalmen stehen heute am Parque Central José Martí in Havana um sein Denkmal herum und sind bemüht, der kubanischen Gesinnung ähnlich, sich aufrechtzuhalten. Woher er die hat? Die Palme. Die hat Martí aus den Gedichten von José María Eredia, seinem großen Vorbild. Der hat als erster Kubaner auch dieses andere heutige Nationalsymbol besungen. Aber nicht im Gedicht der Stern Kubas. Da gehört sie nicht hin und da sucht man sie auch umsonst. Denn die ist, wie gesagt, aus einem anderen Gedicht. José María Eredia, La Estrella de Cuba Der Stern Kubas New York, 1823 Freiheit, deine göttlich hellen Strahlen Konnten, o mein Kuba, nicht entflammen Schicksal willst du ehrlos uns verdammen Ewig uns verwehren erhabne Tat? Frömmigkeit, verhängnisvoll und töricht, Will in Güte wohl dem Menschen frommen, Doch hat Irren stets sie unternommen, Reiche Ernte nur von Zorn und Blut. Kraftvoll unsere Stimmen aufbegehrten, Als das Volk die Wildheit übermannte, Kubas Stern voll Glut sich hob und brannte, Gleißend sonnenhell hat er gestrahlt. Von Verrätern schäbigen Tyrannen Wollten wir das Leben milde schonen, Ruhm und Ehre sollten es uns lohnen, Als die Freiheit kurz uns zugenickt. Doch dem frechen Dolche des Despoten, Unser Leben wie vom Rausch besessen, Liefert heut' das Volk aus das Vermessen, Gestern ja das Schwert nicht hat gezückt. Alles liegt verloren und verlassen, Als vom harten Los mein Land getroffen, Floh der Heimat, ich begrub mein Hoffen, Im Asyl dem ehrenwerten Grab. Willkür lauert stets uns zu bedrängen, Durch Verrat, durch Ränke und Gefahren, Ausgelöscht nach hundert grausgen Jahren, Düster durch die Nacht zieht Kubas Stern. Kann ein Volk nicht seine schweren Ketten Kraftvoll mit der eigenen Hand zersprengen, Führer nur durch Führer stets verdrängen, Wird gewiss es niemals völlig frei. Feig die Menschen ihre Stirn verbergen Und die Völker sich Despoten neigen, Die im Hochmut sich als Sieger zeigen, Frei dich im Verhängnis triumphieren. Heere Freiheit, sende deinen Atem, Kindern, die in Folterkammern zittern, Spiel die Lyra auf den Kerkergittern, Sänftige den Klang nur durch den Sieg. Harret draußen das Schafott begierig, Sein Gerüst mit meinem Blut zu netzen, Will mein Haupt ich auf den Sockel setzen, Als der Freiheit büßte voller Stolz. Muss fürs Vaterland ich Folter leiden, Wird mein letzter Seufzer sich entringen, Der soll dem Despoten Nachricht bringen, Von des stolzen Spaniers ewgen Groll.